Norddeutscher Rundfunk 2021 Ja hier ist der Chris, Alex, Tobi, Raul von der Band ReInvented und ihr seht Newcomer. Musik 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 Tja, also ich bin wirklich echt total on fire, weil in all diesen Aufnahmen von diesen tollen Bands steckt so viel Eigenart, so viel ja, Individualität, dass es sich wirklich lohnt, diese Aufnahmen auch mehrmals anzuschauen und ich hoffe einfach, dass sie öfters nachts im offenen Kanal laufen. Newcomer-TV-Archiv, der Blick in die Vergangenheit mit euch zusammen, meine lieben Zuschauer und Zuschauerinnen da draußen an den Bildschirmen. Ja, mit ihnen zusammen macht es natürlich viel, viel mehr Spaß, als wenn man sich das alleine anschaut in langen Winternächten. Wir kommen jetzt zu einer Band, nämlich Type Knuckles, ein relativ komplexer Name, der viel Individualität vermuten lässt. Die Band wurde 1998 in Mainz, in und um Mainz gegründet und sie machen so eine Art Hip-Jazz-Rock, ja. Was es bedeutet und dass das Ganze auch noch deutschsprachig ist, werdet ihr jetzt in diesen etwas anarchistisch zusammengeschnittenen Mix sehen. Viel Spaß von euch für Type Knuckles. Wir fühlen die Maul, das ist gern unterwegs. Mach die Arten so, wir spachen die Ohren auf. Mach die Füße schlach, zieht die Schnappel auf. Wir sind wie ein altes Schwarz. Kopf und Rausch mit Schenk. Wir fühlen die Maul, das ist gern unterwegs. Das ist gern unterwegs. Okay, mein Name ist Karpel, ich spiele die Trompete und habe das Mikrofon in der Hand. Tobi, Saxophon. Frederic, Bass. Martin, Gitarre. Und Ralf, Schlagzeug. Ich bin der Stem, ich stehe genau, ich bin der DJ. Ich mach dich zur Glück, dass er fliegt, nicht allein davor. Ich beweg' mich nicht, konzentriere mich auf im Ohr. Meine Liebe sind die, meiner Mund wird zu erzählen, wie schlecht die sind und lass sie mich stehen. Mach die Arten so, und spann die Ohren auf. Mach die Füße schlach, fest die Schnappel auf. Wenn es den alten Streis von verreuchten Schenk, es sind die Maul, dann geht es. Mach die Arten so, und spann die Ohren auf. Mach die Füße schlach, fest die Schlappel auf. Leg ist den alten Streis vor verreuchten Schenk. Als wir es angefangen haben, haben wir unsere Musik Index-Funk getauft, das hat sich aber recht schnell erledigt eigentlich, weil das niemand verstanden hat, was das eigentlich soll. Und dann hat die E-Presse das erste Mal, als wirklich größere Berichte über uns erschienen sind, haben die uns Hip-Jazz-Core genannt, das trifft eigentlich schon fast, also mittlerweile sind wir nicht mehr ganz so jazzig, aber es ist schon sehr funky und sehr rockig, also schon Crossover im eigentlichen Sinne, denke ich, also nicht Crossover, der eigentlich nicht nur ist Rock mit Sprechgesang, sondern wirklich irgendwie sehr gemischt, also vielleicht Funkrock mit Latin-Sachen, mit was weiß ich allem, allem was Spaß macht und was Freude bereitet. Wir sollen jetzt weiter Klauch und Schaulisch. Und ich sage, ich hab' genug besser ohneh interrupt, wobei bei uns ist, wir kriegst jetzt unter oben ohne Schmutz nicht langsam, geh' schon viel zu lange drauf, wo ist es los? Sind nicht das Schüttel-Licht, ich darf in Lauf, wie so Gürtis-Troff ist sehr trivial, aber lieber A&R's, so volles Jahr, und dann, jetzt doch nicht, passt aufs Beinkauf ich zurück, passt mal auf, reicht jetzt los, noch gewahrt es nur für euch, und es bleibt denn ich Ich glaub, diese haustschlächte Frau steht auf mich, wir alle nicht Englisch sprechen, denn sie sagt, es sei unglaublich, mit ihr bin ich sprachlos glücklich, denn ihr Sex-A-P-E spricht für sich. Sex-Mix-Dich läuft's phänomenal, aufgrund der Reibung ist sogar schon meine Schammer und dann, eigentlich müsst' ich wurschlos glücklich sein, sie ist wursch jetzt, es ist mir nicht so oft allein. Trotz alledem, seh ich Probleme auf, bis du kommst, was da noch nie ein Wort von dir versteh'n können, sag was, du zieh mich und du am, wackel mit dem Arsch und sag dann, The things you say, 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 so unbeliefable. You're so unbelievable You're so unbelievable You're so unbelievable Vielen Dank! Was soll der Geiz, wenn wir schon mal da sind, können wir auch mal ein Lied singen, oder? Richtig, ich scheue die Arbeit nicht. Und dazu, ein Schweinebraten, ein Schweinebraten! Sehr gut, sehr gut! Sehr gut! Ja, also ihr seht mich lachend, weil echt, es freut mich wirklich, dieser Blick zurück ins Archiv. Von NewcomerTV. Und vor allen Dingen freut mich, dass ihr das auf dem offenen Kanal jetzt alles sehen könnt. Der Sommer 2002 war nicht nur ein Sommer, sondern er war einfach ein Festivalsommer für NewcomerTV und Virusmusikradio für die Crew, die wirklich in Kleinbussen mit Kameraequipment und Tonequipment den ganzen Sommer unterwegs war und wirklich ganz viele tolle Bands aufgenommen hat. Und hier aus dem Archiv ein kleiner Zusammenschnitt von tollen Festivals, wo Weltmusik, Karibik-Sounds, African-Sounds gespielt wurden auf höchstem Niveau. Und die Künstler selber könnt ihr sehen an diesem kleinen Band, was da unten dann immer eingeblendet wird, wo die Namen der Künstler zu sehen sind. Deswegen jetzt viel Spaß mit einem kleinen Rückblick auf die Sommerfestivals 2002 mit NewcomerTV. Musik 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 Komm in and dance, relax a while, just a while, come on in, send a smile, everybody dance a while, yeah, that's what we do, yeah, oh, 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 yeah, oh, wow. I love you, baby, I need you, my love, give me some love, open your heart, you're gonna see, man, you're gonna see, everybody have your way. See you with the looks of her life, that I know you'll have to see, we're surely gonna be seeing it, you're gonna be telling me I'm one. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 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 Und das an einem sehr geschichtsträchtigen historischen Ort Nämlich im alten Singkasten zu Frankfurt Und das Interview, was wir mit der Band haben Dieses kleine Interview Findet sogar in diesem Café vom Singkasten statt Der Rest auf der Clubbühne Viel Spaß damit Und ich verabschiede mich, euer Seppel Bis zur nächsten Newcomer TV Archiv Sendung Hier auf dem offenen Kanal Deswegen gutes Nächtele Viel Spaß Und tanzen Tanzen hält jung Musik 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 Hey girl, you're all I ever get You're all I ever For two days or something more I swear it's me, me For real is my world into you I don't know how to say For real is my world into you I don't know how to say Lonely boy again And those are happy now No more butterflies Oh hey One night Sunday afternoon Tea party, I sit on my own And discuss for myself What's this life for? One night Sunday afternoon Tea party, I sit on my own And discuss for myself What's this life for? What's this life for? Christian Pitschern, der Vitale One night Sunday afternoon Tea party, I sit on my own And discuss for myself Tea party, I sit on my own What's this life for? What's this life for? Tea party, I sit on my own And discuss for myself I sit on my own And discuss for myself The first life for me To be in a really sad I'm not sure That's the same I sit on my own And discuss for myself Okay, so we'll be in touch Oh my God I don't know I don't know What's this life for? I want to know Bis zum nächsten Mal.